Howdy, dan chespi dozats zu Minecraft. Ja, wir haben gestern da stehen geblieben. Ja. Das müssen wir natürlich jetzt weitermachen. Ich würd sagen, wir bleiben jetzt erstmal da, das da wegballern. Wenn man da mal hieseckt. Nach und nach wird das ja eh. Dem her. Dum, dum, dum. Ich hab mir ja erst gedacht, dass man das eventuell mal erst mal ein bisschen verzaubern und so. Und dann hab ich mir gedacht so, nee, ist jetzt auch nicht so meins, ne? Ich bin da grad noch am Überlegen, wie wir das dann mit XP-Farm und so machen. Es macht jetzt nicht viel Sinn, dass ich sag, oh, ich baue jetzt einen riesen Turm mit Kaktusdinger rein. Das kann man bestimmt anders auch lösen. Würd ich jetzt mal sagen. Ja. So. Aber ich bin halt auch schon immer kurz davor zu sagen, so, ah ja, jetzt tu ich da irgendwie Strom und so einballern als Mods. Aber das Problem ist halt dann dran, desto mehr Mod-Sachen ich rein tue, desto weniger an Menschen können halt so dann drauf spielen. Würd ich jetzt mal sagen. Oder halt, desto verzwickter wird das alles, ja. Mal schauen. So. So, dann sind wir jetzt mal so weit durch. Weiß nicht, hinten haben wir da, ah, da haben wir auch schon durch. Perfekt. Leg ich das mal da her. Dann gehört jetzt, glaub ich, noch das Holz hergemacht vorerst mal. Und dann müssen wir schon auf zu die Trichter, würd ich mal sagen. Würd ich jetzt mal so ganz blöd vermuten. Da geht er dann irgendwie. Genau. Da geht dann die Leitung irgendwie auf oder um oder so, ich weiß noch nicht so ganz. Also so soll's ja dann mal ausschauen. Ist jetzt nicht so die Tragik. Ist jetzt vielleicht bei uns das einzigste Problem ist das Schlammmachen. Aber was kann's durch sein? Das sind fünf, gell? Eins, zwei, drei, vier, fünf. Sind wir 35, dann haben wir eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Okay. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Gut, dann brauchen wir mehr. Wir brauchen Flaschen. Die haben wir da irgendwo einer noch. Da. Genau. Und jetzt gehört, es ist in der Mitte gewachsen. Und das Positive ist, es ist immer nur, wenn in der Mitte wächst, dann gegen den Tee, da ist grün Tee gegangen, oder? Oh, das ist da schon wieder gewachsen. So ein Ding ist halt, glaub ich, ultra extrem. Aber ich dachte wahrscheinlich so, hey, warum hast du da jetzt halt einfach statt Lava das gemacht? Einfach weil ich es ausprobieren wollte. Das war der einzigste Grund. Aha, und ja. Mehr Lava brauche ich momentan nicht. So. Müssen wir uns dann sowieso, wenn wir das haben, mit dem Ding beschäftigen. Jo. No. Mit die Trichter, dass wir sagen, oh, wir brauchen jetzt Trichter, müssen wir schnell aufheben. Oder, oh, jetzt hab ich doch schon wieder das da gemacht. Manchmal kann ich echt kotzen, wenn ich so einen Kack mach. Diu, diu. So. Allez. Diu, diu. Gehn mer noch e paar Mal hin und her. So, ja. So, zwo Mal noch. Und dann müssen mer die Richter machen. Ich weiß gar net, wie viel dass ich noch hab. Deswegen müssen mer dann erst mal schauen. Ich glaub, dass ich gar kee mehr hab. Die hab ich, glaub ich, alle verbraucht jetzt. Aber sag niemals nie. Und deswegen schauen mer jetzt erst mal, was da Ding is. So, da einer, da uff. Schauen mer erst mal auch herum da. Da haben mer sowieso, glaub ich, Eisen am Brauchen. Richter, nix, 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 nix. Wie schaut's da aus? So, das mal wieder voll. Welch Wunder. Wie mer sieht, haben mer einiges an Zeug da. Just saying, automatische Farm läuft, würd ich mal so sagen. Das is ja wirklich ein dauerhafter Ding, so Income von dem Zeug. Hat wieder Pillager oder was? Nichts is für mich. Mensch. Jetzt weg von meinem Grundstück. Das is Privatbesitz. Hallo. Privatbesitz. Komm doch. Na, komm halt net. Mensch, Alter. Was möcht sie jetzt eigentlich die ganze Zeit von mir? Mensch, jetzt kann ich wieder zu den anderen net umgehen. Ey, ja Mann, der muss mir jetzt auf den Piss gehen. Menschenskinder, ey. Oh, is normal, is doch jetzt eh wurscht so, ey. Raid war jetzt net so. Ah, na, ich brauch ein Ding, weil ich muss jetzt zum Ding aussehen. Mensch, wo bin ich jetzt in Eimer hier? Doch da auch noch irgendwo ein Eimer gehabt. Mensch, Alter. Oh, is da cool. Sowas nervt mich einfach schon wieder. Wo is eine Kuh? Irgendwo da muss eine Kuh sein. Moo. Deine zweit. Okay. So. Also da haben wir, wie gesagt, noch net recht viel weitergemacht. Jetzt doch, das Unterding haben wir soweit fertig. Wir müssen dann bloß noch den Abschluss von den Sachen machen. Aber dafür fehlt halt jetzt, glaub ich, Stor oder so. Und deswegen Bambusfarm und Bambusfarm für den Ofen und Ofen für besser Ding oder halt schneller das Zeug brennen, weil das is einfach nervig. Das is einfach nervig. Vor allem unendlich Brennstoff. Ohne dass ma irgendwie was farmen müssen oder so. Das is ja ähnlich das, um was es mir geht. Der hat einfach so viel Stacks hat. Was is denn da los eigentlich schon wieder? Ja, da müssen ma Sortierung für die Blumen mal einbauen, aber das is halt wieder extra Arbeit. Und eigentlich müssen ma, also wenn ma die Dingfarm irgendwo anders halt dann hinbauen. Man kann die prinzipiell überall hinbauen. Du musst dann bloß alles innerhalb vom Sim, also Sim-Blöcke von jeder Seite weg, Viereck, so wie es halt jetzt is. Ich glaub 23 mal 29 Veedel oder halt dann Würfel dementsprechend oder Quader oder was auch immer. So machen, dass da kein Eisengolem spawnen kann. Und das is halt das Problem. Was wird da unten? Is das Standardzeug, ne? Oh, mir tut's so leid, dass ich momentan so fertig vom Hirn halt so bin, aber was soll ich machen? Was schon? Ah, ich hätt mir doch noch nicht gehabt. Du, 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 du. So. Ich sag mal so, das Bier hier is nicht schlecht, aber es is halt so unpraktisch, sag ich jetzt mal. Wie man sieht, das 19. Braucht nur schon 5 mal 7, dann 35. Was, ich brauch nur mehr Holz. Dann merken wir erstmal Kisten, Holz. Unangenehm einfach. Das is einfach nur unangenehm. Das waren einfach drei Stacks Holz, was ich da gefarmt gehabt hab. Und die sind ja jetzt dann einfach gleich weg. Einfach nur, weil ich so viel Trichter brauch. Da muss man So, jetzt gehen wir zum Redstone rein. So, jetzt wenig Eisen dabei. Mensch. Ich weiß ehrlich gesagt gar nicht, warum ich immer so weit gelaufen bin jetzt. Jetzt geht's um ein Ding auf. Das musst du dir mal vorstellen. Um ein einziges. Bam, bam, bam. Ich glaub, dass wir mal geplant gehabt haben, dass man weiter Ding baut, ne? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Drei. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Klar. Leck mir doch am Arsch. Mensch. So, da kommt jetzt wiederum der Schlamm auf. Warum Schlamm? Ja, das fragt man sich, gell? Punkt 1, Schlamm is Schlamm. Es is ein extra Block, wie man sieht. Un schlumm hot die Eigenschaft, dass du zum Beispiel, du brauchst für Trichter ja immer irgendwie, dass der des owasaan kann, muss do entweder geackert sei oder halt so näher, er muss an sich mehr durchlassen, so mehr oder weniger. Un der Schlammblock, der lasst halt des so durch, dass du Items draufdroppen kannst un dann Ding. Wie heißt's jetzt? Dass du dann a abernten kannst, wenn's is oder so. So. Wird schon langsam. Wird schon, wird schon, wird schon. Wenn mer jetzt bis daher abtragen, gell, genau. Mache mer des jetzt do emol. Ich hab des ja emol lustigerweise Creative emol, also net in der Welt, sondern e Kopie davon. E bissel herumprobiert, wie's ausschauen kann, wenn's ganz owe macht, un des war halt schon ultra krass. Ultra fei un ultra krass. Ja, ich denk so, wenn ich des mache dät, auf die ganze, kann ich so viel Items speichern, was überhaupt kein Mensch braucht. Un deswegen a jetzt einfach mal des mache, was mer brauchen. Mer kann so e Item-Ding a anders mache. Dann sagt's, mit dem des do owe. Dann is der Kass gessen. Ganz einfach. Haben mer dieses Problem ja gar net. So. Müssen mer uns dann bloß mal überlegen, was mer do owe dann hiemachen, anstatt die zwei Cleanstones. So, beziehungsweise eigentlich, oder hat bloß die 2 Stunden. Beziehungsweise man kann do ja a e Ding was anderes mache, wo du siehst dann die Fässer um, un des möcht ich halt a net. Die Fässer, die han dann genau an der Kanten, des schaut dann eigentlich blöd aus, wenn des so is. Un ja, muss net sei. So. Jetzt haben mer do mal den mal. Eben. Perfekt. Jetzt haben mer jetzt wieder mal keins mehr. Aber ja, da müssten mer jetzt mal schauen. Vielleicht haben mer noch irgendwo eins dabei. So, schau her, da haben mer noch e bissel was. Ah, da hätt mer noch Trichter gehabt. Unangenehm. Apropos Trichter. Müsste mer eigentlich dort en Trichter drin haben, gell? Ja. Gut. Un da hinten. Besser, genau. Perfekt. Gut, dann gehen mer schnell mal da auf. Haben mer mit den Redstone dabei? Ja, Cobble haben mer dabei, des haben mer dabei, des haben mer dabei. Müssen mer alles dabei haben, um Pisten herzustellen, ne? 20 brauchen mer. 35. Super. Also. So, 3, 4, 5, 6, 7. Hat eigentlich stimmen, aber ich bin grad, hab ich gemerkt, ich muss da ja nur die Reibung machen. Des hab ich noch net gemacht. Okay, 15 fehlen noch. Also beim dritten is einer zu wenig da. Überlege grad, ob ich irgendwo vielleicht noch Pistons hab. Aber ich glaub net. Genau so muss es ausschauen. Ja, genau. Jetzt. Da muss da Glowstone rein. Hab ich den da rumhängen? Da haben mer's. Ja, des brauch ich un des brauch ich. Un des brauchen mer dann aa. So, hier. So. Gut. Fangen mer ja hinten an. Prinzipiell war's ja eigentlich wurscht, wo mer anfangen. Aber dann wären mer einfach vorn dann fertig un dann haben mer des Problem net. Ja, genau. So, hinten gehört der Spectator hier, also der Beobachter. Der macht halt immer Energie, wenn er was vor sich hat. So. Bam, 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 bam. Genau. Dann brauchen mer bloß noch Glas un nochmal e bissel Holz. Redstone weiß ich jetzt net, ob mer des noch brauchen. Ach, Beobachter brauchen mer aa noch. Ziemlich interessant, des hätt ich jetzt net gedacht. Ach, da brauch ich bloß en Block, seh ich grad. Net bloß en nochmal dazwischensetzen. So, die Frage is, was brauchen mer jetzt für Pistons, dass mer die bauen können? Boah, ey. Sollt ich echt lieber in der Früh machen, ne? Kolben. Was Holz is. Holz is, was mer fehlt. Da kann übrigens alles eina, was diese Bambusfarm da produziert. Diese da unten. Hab ich einfach mal da aufgemacht, weil irgendwo wollt ich den Output dann doch hier haben. So. Frage is jetzt aber aa, wenn mir jetzt da rumdüren, wo, erstens, glaub ich, Ofa weiß ich schon, wo mer bauen. Das is jetzt net das große Ding. Muss man schauen, wie man sowas baut. Was wollten mir jetzt? Mir wollten Holz, ne? Holz. Holz brauchen mer. Ja, wenn das net is, dann Glas mitnehmen. Dann machen mer jetzt erstmal das Glas hin. Dann schauen mer weiter. Es bringt jetzt nix, wenn mer da jetzt lang rumscheißen, deswegen. Einfach dann hinten anfangen. Bambus einizimmern. Das wird dann mal im Nachhinein ausbessern. Können mer jetzt net ändern. Warte mal. Ja, genau, da gehört eigentlich aa noch was her. Glas. Ah, stimmt, da müsst halt eigentlich was hier. Da hinten kann ich aa was hier, fällt mir grad auf. Kann ich ja Glowstone her. Das is, weil ich's nirgends davor gesetzt hab. So, lala. So is der ganze Spaß aa schon aufgebaut. Mehr is da net dahinter. Ja. Un das Ding is mords die Gaudi. Aber gibt schlimmere Sachen. So, da, also wie gesagt, Decken und so müssen wir uns dann noch was auslegen. Auslegen, überlegen. Auslegen wär aa cool, wenn man sich müsst. Da fehlt halt jetzt noch e bissel Holz und so. Ich glaub, den oane könne mer fertig machen. Oan, glaub ich, ja, ja. Oan einzigen Pisten braucht mer. Gehen mer doch noch fünf immer, okay. Gleich fünf. So. So, dann, das wird dann die nächste. Müssen mer halt dann schauen, wie mer das da machen. Genau. Also da kommt dann wahrscheinlich der Ofen her. Zwischen die zwei Dinger. Weil da kommt dann nochmal die gleiche Trepp eigentlich her. Und dann kommt da unten der Ofen dazwischen. Sollt eigentlich hinhauen, wenn man Treppen gleich baut. Sollt es kein Problem mehr geben. Gut, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, ein Like da. Ja,